Josen, was geht, willkommen, Leute. Ein kleines Problem, und zwar eigentlich bin ich da ja so da am Zocken und so, aber irgendwie läuft's nicht mit Streamen. Also ich zeige euch das sonst gern mal so, wenn ich da probiere, einen Stream starten. So. Yep. Sorry. So. Dann passiert das da. Und zwar jedes Mal. Und ich habe das Internet schon ausgesteckt, komplett alles abgestellt, wieder neu gemacht und so. Und ja, es funktioniert einfach nicht. Also kann sein, dass jetzt wieder nichts kommt heute. Das tut mir leid, ich kann es gerade wirklich nicht ändern. Ja, ich hoffe, ihr versteht das. Bis zum nächsten Mal. Peace.